Musik Nachts wechseln bewölkt und Tiefstwerte bis minus 4 Grad. Am Freitag starke Bewölkung, anfangs teils neblig-trübe und auch noch nasser Schnee möglich, bei Höchsttemperaturen um 3 Grad, später in Regen übergehend. Der Wind weht mäßig. Am Samstag oftmals grau und nass, dazu mit Höchsttemperaturen um 7 Grad deutlich milder. Am Sonntag und Montag weiterhin stark bewölkt, dazu ist geringer Regen möglich und zudem wird es mit Höchsttemperaturen um 3 Grad auch wieder etwas kälter.